Super, Monte. Nein, er tut nichts. Sehr brav, Monte. Ja, super. Sehr brav. Ja, ich habe einen Steck in der Hand. Cleo. Cleo. Fein. Tolle Kinder. Shakira. Fein. Toll. Toll. Beiß er mal ab, du Lauspuppi. Monte. Und das geht aber auch langsam vielleicht. Langsam. Sehr brav. Mexi. Und die Cleo. Schau mal, Piperl sind draußen. Du hast gar nicht geschaut. Schau mal, wer draußen ist. Ein Regenwurm oder was? Ja, schau, wer kommt. Ja, Piperle, wer kommt denn da noch hinaus? Sehr brav. Sehr brav, Spiele. Sehr brav. Toll. Bisschen warten. Toll. Gerda. Gerda. Ja, fein. Ja, tolle Kinder. Henriette. Ja, das ist normal. Da tun sie die Viecher. Deswegen schaut ihr das dann so aus. Ja, fein. Ja, toll. Ja, super. Sehr brav. Sehr brav.